Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Let's Play DayZ. Heute mit dabei ist wieder unser Randleman. Hallo, Randleman. Hallo zusammen. Hallo, hallo. Wir haben jetzt gerade in der letzten Folge die Airbase hinter uns gelassen. Wir ziehen jetzt mal Richtung Meer und Ballottachen. Vielleicht treffen wir ja dort jemanden auf dem Airfield. Schon lange nicht mehr auf dem Airfield gewesen, ja? Ein Moment her, würde ich sagen. Ich könnte eigentlich auch meine Waffen verräumen. Ja. Aber so die Weste passt jetzt schon nicht mehr zum Freddy Krüger. Oh, weisst du noch, hier auf dieser Straße war mal eine Falle gewesen. Also das muss ich jetzt heute erzählen. Dann bin ich, glaub, mit dem. Bist du dann noch dabei gewesen, oder ist nur der Patch dabei gewesen? Dann bin ich nicht dabei gewesen. Das sagt mir gar nichts. Da komme ich mit dem Patch. Wir waren vom Airfield Balota gewesen und haben eben hier in die Hidden Military Base wollen. Dann kommen wir hier die Straße auf und hier mitten auf der Straße liegt ein Mosin. Und dann sagt noch der Patch zu mir: „Oh, das könnte eine Falle sein.“ He? Und ich nur auch, wer ist jetzt da so schlau, oder? Dann laufe ich in Richtung die Mosin, weil ich ja noch kein Gewehr hatte. Und dann bleibe ich neben dieser Mosin stehen, dann macht es Paff, dann schlägt neben mir ein Schuss ein. Dann sind wir nur noch gesäckelt, das war wirklich eine Falle gewesen. Ein Sniper die Waffe hergelegt und ist dann irgendwo in Säckchen warten. Was für eine Sauche. Ja, habe ich dann auch müssen sagen. Aber der Patch hat es genau erkannt. Aber es ist zum Glück jetzt ein guter Schütze gewesen. Ich bin wirklich vor dran gestanden wie ein Lemming. Und wie ein Dodo und hat mich einfach abgeknallt. Das ist nicht schlecht. Nein, das ist Wasser. Jetzt fester noch durch das Zeug säcken da. Schon ist es passiert. Ja. Das ist ja überall noch. Hey, hey, hey. Ja. Manchmal sieht es aus wie garantiert nicht auf Wasser wärst, aber dann bist du gleich auf Wasser. Ah, da bist du da gut. Hey, und dann ich gedacht, auch nicht auf Wasser. Hallo. Da gar nicht auf. Ah, mal. Ah, da bin ich drüber gesäckelt. Ah, okay. Ja, da sind wir schon. Ja, aber es ist gleich nicht hier. Nein, nein. Die Hütte sagt mir dann wiederum nichts. Zombie. Ja. Ein Magnum liegt hier. Magnum-Munition habe ich vorgeschossen. Ja, Leute, ist kommt rein, kann verraten. Gut. So, gehen wir mal weiter. He? Schön auf dem Steg laufen. Das ist ja fast wie bei dir bei The Lost Ja, jetzt Crown. bin ich He? runtergefallen. Da bist du doch auch so über einen Sumpf gelaufen mit so einem Steg. Ja, über die Fence, genau. Mir ist immer ein Sumpf. Die haben in diesem Fence gesehen. Fence, okay. Mann, Mann. Ja, wenn ihr nicht wisst, von was wir reden, schaut mal beim Randleman auf dem Kanal vorbei. Da ist das gutes Spiel im Spielen. Yeah. Du bist doch, ich tue dich jetzt als Marketingmanager anstellen. Also, etwas gut. Schleichwerbungsspezialist, das ist mein Hobby. Ja, es gilt als bestes und längstes Adventure. Moment habe ich, also ja, vor 2, 3 Jahren, nicht gerade im Moment, aber mal wieder etwas Gutes hergebracht. Ja, Meistens gut. sind sie viel zu kurz. Ja, das ist dann schade. Kaum ist man richtig drin in einem Spiel, ist es fertig, gell? Ja, genau. Ja, das hat noch ein bisschen etwas mit Geistern zu tun. Also, das ist noch das Interessante daran. Zu dem komme ich eben jetzt. Ja. Ah, okay. Also links von uns wäre Balota, das Airfield. Aber gerade gucken, oder? Ja, ich würde es doch sagen, oder? Müssten wir fast. Mal. Mhm. Wenn dir das gut kommt. Mal gucken. Sicher schon der Patch irgendwo im Tower und wartet mit einer Mosin. Ah, seit dem Umbau bin ich noch gar nicht hier gewesen. Ich weiss gar nicht, wie das aussieht neuerdings. Okay. Die Tür ist zu beim Gefängnis. Das ist immer, in letzter Zeit ist das eher ein schlechtes Zeichen, wenn Wo bist du? Links aussen. Heil und Donner. Da. Ah. Da hinten ist sicher etwas. In dem Zelt, oder nicht? Ja. Yeah. Die nicht gut, hä? Bewegung sehe ich keine. Heil und Donner. Ich gehe schon mal. Wir folgen drauf Schritt und Tritt. Aber behalte schon ein bisschen mehr zwei Abstand. Ja, auf jeden Fall. Patch ist sicher im Turm oben. Nein, ich habe eben keine Bewegung gesehen. Nein, weißt du, im Dings oben, im Hochhaus. Aha, ja. Da redet jemand. Nein, Hast du das auch gehört? Sehr, sehr leise. Da hat sich auch einer eingeloggt. Nein, ich höre jemanden reden. Heiland Donner. Mal, geht die Türen auf, kommt jemand raus. Kommen wir richtig zu uns? Sagen wir etwas. Oh, die sind böse, doch. Der kam mir vorbei. Ja, wir haben sie auch nicht gesehen, hinter dem Busch. Ja, mir vorbei. Ja, wir auch. Ich glaube, denen gehen wir jetzt mal Hallo sagen, und zwar ausserhalb vom Airfield. Wo bist du, Randleman? Ja, in dem Ah. Post da. Ah, eben, mit dabei ist immer noch der Randleman, da vorne. Ja, hallo, hallo, hallo. Wenn Hast wir du das Hallo gesehen? sagen? Hast du das gesehen? Nein, ich sehe es eben nicht mehr. Die weg, glaub mir's. Gehen wir schauen? Du hast ja gewisse Stimmen gehört. Die kennen einander sicher nicht, weil die haben in-game geschnurrt. Bist du hinter mir? Siehst du mich? Der, der. Aber die waren beide voll equipped gewesen. Da müssen wir es jetzt eigentlich suchen. Was, wo oder ob? Müssen wir sie suchen? Ob wir müssen? Nein. Ja, jetzt sehen wir sie darum nicht mehr. Das ist das Problem. Das heisst, woher säckeln wir? Weil das Airfield müssen wir nicht mehr looten. Da ist nicht mehr. Die Frage ist, ob die sind hergesäckelt. Noch etwas sagen? Ja. Haben wir wieder Richtung Strand? Ja, also komm. Okay, Ja, gehen aber wir sie sind ja voraus. die Richtung gesäckelt im Fall. Ja, irgendwoher müssen wir. Höre Schritt, bist du das? Ich bin am Laufen, ja. Ich bin ein bisschen am Schauen. Ja. Gehen wir Richtung Meer, ja. Geht direkt hier vorne zu sein. Da sind sie aber da auch hergesäckelt. Okay. Ja, die hätte ich mir jetzt einfach können abknallen können. Die hat Schwein gehabt, die hat kein Brot gehabt. Aber jetzt ist ein ganzes Meer auch. He? Also ich die zwei her. Ja, entweder sind sie jetzt da auch am Meer entlang oder sie sind in die andere Richtung, wo wir schon gesehen haben. Ich glaube, andere Möglichkeiten gibt es, glaube ich, nicht. Hm. Vielleicht war es sogar der Patch gewesen. Vielleicht. Sollen wir noch mal schreiben? Er soll jetzt wieder in den Chat kommen. Ich schreibe mal heute, ja. Okay, wieder da. Also sie sind zu zweit, das war nicht sicher gewesen. Ja, 100%. Ja. User joined your channel. Hey. Hoi, bist du gerade im Palota Airfield gewesen? Ja, vorher gerade mit einem anderen. Ja, hast Ihr noch seid an mir vorbeigesäckelt. die sind beide an uns vorbeigesäckelt, wir hätten euch beide können eine krasse Rücken knallen. Habt also Schwein gehabt, sag ich schön brav, danke schön. Messi, Messi. Ja. Beide, also ich bin im knutschroten T-Shirt im Bäumli, im Büschli gehockt, hast du mich nicht gesehen. Ja, wir haben einen gross rumgeschaut, nur friendly am Rumschnurren gewesen und am Rumsäckeln. Und eben, wir haben grad rein wollen kommen ins Gefängnis, dann haben wir noch nicht gehört, dann habe ich jemanden gehört schnurren. Ja, ganz klar, ja, das war wir gewesen. Ja, dann kommen wir retour. Wir sind jetzt Richtung Meer, Richtung Tscherno am Säckeln. Wo seid ihr? Die andere Richtung, zu der Military Base hinter. Dann komme ich zu euch, aber ich warte noch ganz schnell, der andere Typ kommt eventuell gerade nochmal, der ist noch easy drauf gewesen. Die ist dumm gelootet, wir sind da gewesen. Ja, ich habe nur euch wollen suchen eigentlich. Ja, Schwein kann mir eben noch gedacht, das ist sicher der Patch, Mann. Hätte ich doch etwas gesagt, Heilandsterne. Ja. Ja. Jetzt hast du das Mir gedacht. ist fast das Herz in die Hose gefallen, um Himmels Willen. Das sind etwa 2 Meter an mir vorbei. Ich bin dort im Büschli gehockt. So geil. Ja, ich bin jetzt vielleicht 20 Meter vom Eingang im Büschli gehockt. Ganz ich dachte, hoffentlich sehen sie wieder, hoffentlich sehen sie wieder. Ich habe kein bisschen rumgeschaut, nur um Labern gewesen, Zeug um austauschen. Mann. Das wäre noch lustig gewesen, wenn wir einander getroffen hätten und jemand noch über einen Haufen geschossen. Ja, ich hab's noch also gedacht, mit aufpassen. Weil ich dachte, dass sie schon dort sind. Ich hab gedacht, die machen noch ein bisschen in der Base dort. Nein, die Base haben wir eben gerade hinter uns gehabt. Hallo? Geht's wieder? Okay. Meine Kumpels sind bei Balota jetzt gerade vorbei. Ich gehe, glaub mal in die Richtung. Soll ich dir noch zeigen, wo du durch musst? Oder weißt du, wie es geht? Ja, mal fresh. Alles eigentlich ganz einfach. Jetzt kommt dann gleich eine Stadt. Die gehst du durch, nochmal in die nächste und dann nach Norden die Straße rauf. Dann siehst du auf der Karte alles. Viel Glück, hau rein, bis dann. Ciao, ciao. Also wir wären bei Palota unten beim Hafen. Okay, ich komme. Bin nicht weit davon. Dort ist auch so eine, 350 Meter oder so. so eine Halle. Okay, weiß auch. Ist gut. Aber sag, bevor du reinkommst. Ja. 1 Minute 30 Sekunden. Nein, falsche Seite. So ein friendly Deutschen im Airfield gesehen, ich habe ihn im Gefängnis überrascht. Wow. Oh, ich habe vorher noch etwa noch eine Minute abgecheckt und niemand gesehen, aber Randleman und ich haben noch gesagt, Gefängnistür ist zu, schlechtes Zeichen. Weil so Zeug ist in letzter Zeit immer offen, es ist eigentlich nur ein schlechtes Zeichen, wenn eine Tür zu ist. Ja, musst eher vorsichtig sein. Ja. Und dann komme ich nachher, dann wird immer eine Stimme wie Leute. Dann dachte ich, oh, Du, was hast du für eine Waffe? Wo sind? Ich habe dir ein Long Range Scope. Oh, warte mal, habe ich glaube auch eins im Fall. Ja, hab ich schon eins. Thanks. Ah, hast du schon eins? Oh. Ja, gerade gefunden vorher. Ich dachte, jetzt habe ich mir hure Freude gemacht. Ja, sorry, im Moment sind sie hure üblich. Ich finde 5 in 20 Minuten, was passiert teilweise. Mann. Komm rein, komm rein, komm rein. Okay. In der Steppe findest du tollerweise von diesen Öl sind gar nicht da. Ah doch, da. Momo, hallo. Hello. Oh, Freddy Krüger. Jetzt musst du mal schauen, wie das aussieht mit der Axt, Mann. Das ist der. Oh shit. Schon noch Psycho, hä? Du hast Heißkirche, oder? Heiss, ja. Nein, ja. Gut. Brauchen ihr etwas, oder? Nein, nicht mal vielleicht. Brauchst du etwas? Du willst ein bisschen. Ah, schau, ich habe dir etwas. Das Rope irgendwann einmal wäre geil. Okay, gut, hier. Boah, herrlich. Kann ich meinen Rucksack machen? Ja. Schrott Ja, vorhin eine Tortilla gefunden, so eine Tortilla-Backpack, ich weiss Ja, die nicht. sehen neu aus. Die sind noch cool, ja. Musst du etwas essen haben, Patch? Nein, ich habe genug dabei, danke. Okay. Langt. Weil ich könnte den ganzen Server führen. Oh shit, so viel. Ja. Ja. Ich bin nämlich schon zwei, drei Mal von Zombies getatscht worden. Ja, weiter gesagt, so ein riesen Zufall. Also, manchmal, der Patch hat jetzt Schwein gehabt, sind wir friendly Spieler, sonst hätte er nämlich gerade vorhin gefällt. Ja. Vielen anderen wären dann noch über den Haufen geschossen worden. Aber eben noch gedacht, ich habe ja vorhin gesagt, in welcher Richtung dass wir ungefähr sind und woher dass wir uns bewegen, eben noch gedacht, dass du auch in unsere Richtung kommst. Ja, ich bin neu gesucht. Aber ich habe gedacht, ihr habt länger in der Military Base. Ich kann dort rumschleichen und dass ihr dann irgendwo am Strand raus kommt oder so. Wow. Dann gemeint, dass ihr schon da sind. Ja, es wäre noch spannend geworden, wenn zum Beispiel beim Davonsäckeln, wenn du hättest hinterher geschaut und vielleicht zum Beispiel mehr hättest gesehen im Büschli. Mhm, ja, das wäre geil geworden, voll. Ich habe dir zwar schon gesagt, dass ich Freddy Krüger-Style unterwegs bin, aber ob du in dieser Situation gerade dran gedacht hättest, und ist ja nicht das einzige serige T-Shirt auf dem Server, hätte noch können interessant werden. Du hast nicht vorher einen grünen Hut mal angehabt, gell? Nein, Okay. ja Ich habe schon. nämlich vorher einen anderen, ich habe in Tscherno vorher noch einen anderen Typ verfolgt mit einem roten Rucksack und einem grünen Hut. Habe ich zuerst mal nicht auch so einen Wasserrucksack. Okay. Ich habe mir überlegt, ob du das bist, aber der war eben allein gewesen. Und ich dachte, kann nicht sein. Nein, ja, Da habe ich nachher gehen lassen, der hat irgendwie Schiss gehabt. meine Schweissermaske. Okay. Ja, vorhin die Pause auf 200 gehabt, oder plötzlich die Tür ist aufgegangen. Voll geil. Zombie. Wenn ihr nicht geschnorrt hättet, das wär scheisse rausgekommen. Ja, da wäre ich wäre einfach die Türen auf. Und nachher hat es von drinnen geheißen, da kommt einer und ich von draussen, da sind ein paar drinnen. Und da du hättest Hochdeutsch geschnurrt, hätte ich auch nicht einmal deine Stimme erkannt. Und wir hätten in-game, verloren und Ich hätte euch geschossen. erkannt. Ja, wir hätten in-game nicht geschnurrt. Aha, ja, okay, gut. Ah, stimmt, die sind auf TS natürlich, ja. Das ist eben dann das. Nein, das wäre blutig rausgekommen, garantiert. Wahrscheinlich schon auf dem Airfield. Ich habe gedacht, du hockst vielleicht in den Hochhäusern oben. Das haben wir noch gesagt. Sinn gehabt, sonst wäre ich da oben gewesen. Das kann sicher sein. Ich habe schon zickzack auf Ballota gesäckelt. Ich denke, da etwas sicher irgendwo. Schon nicht geil. So ein Warnschuss über dem Gring durch. Tschu, hallo. Ah, Repatch ist da, Police. Beim Sniper, also dort bei diesem Hügel, haben wir schon gedacht, Warte, Beim bis du irgendwo Schuss drauf verloren oben hockt. vorbeigepfeifen hörst, man, dann kannst du dich wohlfühlen, dann weißt du, es ist alles gut. Patch ist da, der schaut zu uns. Aber du hast schon sehr weit, also sehr weit habe ich euch jetzt gehört reden. Also ich habe nicht verstanden, aber ich habe gehört, dass irgendjemand etwas Ja, am was ist das, Schnurren ist. etwa 80 bis 100 Meter in-game, glaub Das kann sein. Du hörst die ersten Geräusche. Das wenn kann du sein, gut ja. hörst, ja. Also doch ziemlich weit. Textchat, glaub auch, ist etwa gleich. Hast du das bei dir auch schon gehört, Randallman, wo du gestanden bist? Oder bist du zu weit Ich habe weg sie gewesen? gar nicht gehört. Ich habe Okay. sie gar nicht gehört. Ich habe sie dann erst gehört, als sie neben mir durchgesäckelt. 2 Meter oder so. Wir sind ja quatschend über das ganze Airfield. Wir sind im Gefängnis, in ATC, Tango, überall. Ja, Die ganze Zeit am Reden gewesen. Ich habe gedacht, gehabt, nur nicht hinter dem Büschli durchgielen. Nur nicht hinter dem Büschli. Schön vor durch. Ja, die Waffe im Anschlag gehabt. Du. Ja, in meine Richtung hättest du geschaut, hättest du gefällt. Geil. Da musst du bei mir nicht so Angst haben, ich treffe nicht so gut. Ich glaube, letztes Mal, als ich mich so aufgeregt habe, bin ich im Fall unconscious wegen dem Hunger geworden. Nein. Ja, ich glaub Ja, es schon. Ist gut möglich, ja. Oh, Er ist auch nicht mal erschossen worden, er ist verhungert. Wo ist das gewesen? In unserem Battle im krank. Spital. Ja, im Spital. Nein. Das ist rote Kostzeit. Ja, lang, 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 lang. Scheiße. Und ich habe mich auch aufgeregt wie ein Moor, aber ich glaube, ich bin wirklich ohnmächtig geworden. Nein, Einfach das ist weil, gut möglich. Und dann wachst du in der Regel auch nicht mehr auf. Weil der Timmy, nein, der andere, der ist dabei war, der hat es JJ. verwütscht. Ja, der hat es wahrscheinlich verwütscht, weil einer Der noch ist irgendwie um die draufgekommen. Ecke Ja, ist. das ist, was ich gehört, das ist, was ich gehört. Da ist so eine Waage, ich gehe dort schnell schauen, ist eine kleine Angewohnheit geworden von mir. Bist du Ich habe nicht dort schlecht? einmal Waffen gefunden und so. Die Ja. kleinen Military Trucks da, die kleinen Jeeps mit dem offenen Gitter oben ans Dach, die musst du unbedingt wieder anschauen. Die haben jetzt ein gutes Zeug wieder. Generell jedes Auto, ja, da Ja, schon das Sachen gefunden generell, hinten ja, drauf. voll, Vor allem voll, eben, wenn noch voll. Bambis bist, immer schauen. Da findest du immer Kleider und Ja, auch Ding, Munition und so findest du auch, lohnt sich auch das Gear teilweise. Da mein grün wasserdicht habe ich mitten in der Pampa auf einem Truck gefunden. Was hast du gezahlt wollen? Hä? Jo. Gehen wir doch mal rauf. Bin nicht ganz sicher, in welchen Apartments überall, durchsuchen wir einfach mal alle, oder? Nein, ich würde sagen, wir mal gehen abchecken. Gehen wir in die mittlere Stadt oben nach Tscherno. Ja. Oh, Pianohaus. Na gut, rein. Zombie links. Ja, da gehen wir schon schnell rein. Ich nehme schon Schurte der Zombie. Ja. Was macht eigentlich ein Militärzombie mit in der Pampa? Wo ist er jetzt, der Zombie? Da hat's nicht gerade den Haufen schwarze Ja, bei mir. Spraydosen. Ja, Meter voll verwütscht. So schön. Wow! Sie, ich säckel ist gerade neben mir durch, wenn ich die Axt am Schwingen bin, jetzt ein Schwein gehabt. Hätte ich doch den nicht gesehen dort. Wow. Ja, einen Zombie wollen. Ich hab noch grad wollen abbrechen, aber das geht ja nicht. Wow, da hat das P1-Magazin. Oh, schade. Ich hätte mir die. Ah, verdammt, der ist jetzt natürlich nicht mehr da. Der Deutsche hat unbedingt wollen P1 ausprobieren. Er hat gesagt, er habe noch nie ein Magazin gefunden. Mann. Okay. Jetzt habe ich gerade eins gefunden. Ah, ist klar, dass der Deutsch gerne P1 Pistole hacken. Was ist das, Walter, oder? Das ist die. Walter Das, P1, oder? Ja, das ist die deutsche Wehrmachtspistole, oder? Mhm. Bin mir sicher, ja. Die, die damals dann so spitzig waren drauf. Ah, stimmt, ja. P1 Pistole und ein Samurai-Schwert. Das waren die zwei grössten Trophäen gewesen für. Gehen wir noch Wow. mal schauen. Was siehst du? So. Es geht schnell den Sniper-Spot ab in der Stadt. So, da Hinter uns ein Zombie etwa einen Kilometer. Da gibt's Wo? gar nicht. Das ist ja gerade hinter dem Hügel. Ah, da. Das siehst du dort? Wow. Vorher ist er noch gesäckert, jetzt ist er bleiben stehen. Da habe ich so einen riesen Schnauf, sonst könnte ich schiessen. Jetzt nicht, jetzt läuft er wieder. Dann gar nicht. Ah, mit dem Schnauf kannst du vergessen, heute tippst du nicht. Wow, nein, gar nicht. Geht nicht, ja. Da liegen. So, schon ist wieder ein Tag vorbei in der Welt von DayZ. Wenigstens haben wir jetzt den Repatch gefunden. Jetzt können wir noch heute ein Zeitchen zu dritt rumziehen. Ich hoffe, es hat euch gefallen beim Zuschauen. Merci vielmals. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Anulu.